60er Mustang, schöner gerader Rahmen, vorne auch, Trommelbremsen, gute Torqueboxen, alles noch original, ein bisschen Flugrost, guter Boden rechts, hintere Torqueboxen, hintere Rahmen auch sehr gut erhalten, minimaler Lochfraß hier, wo am Überhang der Wasserablaufgummi hingehört, diese Seite ist noch gut, Innenradhäuser, Radläufe ebenso, auch die Torqueboxen, hinterer Boden gut, der vordere Boden wurde vor nicht allzu langer Zeit neu eingesetzt, alte ausgeschnitten und sehr gut gemacht und auch diese Torquebox ist sehr gut erhalten.